Sommer oder Winter? In meinem Fall wäre das ganz klar der Herbst. Atom oder Solar? Die Frage für mich ganz klar Solar. Die Schweiz muss den Ausbau der erneuerbaren Energien unbedingt weiter aufs Gaspedal drücken. Veggie oder Carnivore? In meinem Fall wäre das tatsächlich Flexitarierin. Ich genieße es, vegetarisch zu essen und auch zu kochen, aber irgendwie ein gutes Regionalstück Fleisch darf natürlich auch die drinnen liegen. Migros oder Coop? Ganz eine wichtige Frage. In meinem Fall kommt das tatsächlich auf das Produkt drauf an. Buch oder E-Reader? Ich ziehe ganz klar das richtige Buch vor, um etwas zwischen den Händen zu haben, wo man nachher darf, nach der Lektüre ins Regal stellen. Kino oder Streaming? In meinem Fall ganz klar Kino mit guten Freundinnen und Freunden. Am besten als Open-Air-Kino irgendwo am See. Ländler oder Rap? Das ist ganz eine gute Frage. Durchaus beides. Wenn ich mich jetzt festlegen müsste, wäre das, glaub ich, eher der Rap. Ja. Oper oder Musical? In meinem Fall habe ich beides sehr, sehr gern. Wenn ich mich festlegen müsste, wäre das, glaub ich, eher das Musical. Englisch oder Französisch? Mein Herz, das schlägt ganz klar für unsere zweite Landessprache. J'adore le français und darum geht der Punkt in Graubünden. Bahnausbau oder Autobahnausbau? Für mich ganz klar Bahnausbau. Damit wir auch den ökologischen Wandel weiter vorantreiben, müssen wir den öffentlichen Verkehr ausbauen und das erfordert auch weitere Investitionen. Auch. Hund oder Katze? In meinem Fall wäre das Katze. Zürich oder Bern? Ganz klar Luzern.